Hast du schon mal diesen Sound verwendet? Oder diesen? Ich glaube, dir ist nicht bewusst, dass ein einfaches, langweiliges Video eine unglaublich starke Dynamik bekommen kann, indem du dem Ganzen passende Sounds verpasst. Und damit meine ich keine Lieder, das können einfach Soundeffekte sein, das kann Kick sein, das kann Wisch sein, das kann Klick sein, das kann sexy Pfeifen sein. Whatever! Aber starte damit und diese ganzen Soundeffekte, die kannst du dir bei CapCut runterladen, die kriegst du bei Canva, die kriegst du bei Pixabay. Du musst sie verwenden und ich empfehle dir, dass du dir das Ganze natürlich beschriftest, dass du dir Ordner anlegst und dass du immer alles parat hast. Speicher dir die ab, pack die in den Ordner und dann hast du irgendwann deine eigene Sound Swipe Swish Library. Und für mehr coole Tipps schau auf meinem Profil vorbei.